Hi Pilzfreunde, willkommen zu einem Sammelvideo. Nach 3 Wochen gehe ich wieder nach Pilz sammeln. Und ihr seht im Hintergrund ein paar Holunder. Also hier seht man eine hier. Und mal schauen, ob wir vielleicht Judasuren so finden. Und wünschen mir viel Glück bei dieser Pilztour. Ja, auf jeden Fall mal Judasuren, Sandfußrüblinge, vielleicht auch Austernseitlinge, mal schauen. Okay, diesen Ort kenne ich schon lange. Wenn ihr meine Shop-Titling-Videos geschaut habt vor diesem Wald. Und ja, ich versuche jetzt mal Anfang Februar, also die erste Pilztour in Februar. Jetzt frisch aus der Quarantäne raus nach 6 Tagen. Ach, wäre schon Montag schon draußen, aber fürs Pilzen sammeln hat es nicht gereicht, also nur heute habe ich Zeit. Da stehen so alte Dinge. Ich guck mal ein bisschen. Hier haben wir die ersten Spaltblättlinge oder Schichtpilze. Ich kenne es nicht so gut aus in diesem Bereich. Ja. Können Trameten sein. Weiß nicht. Schreibt mal in die Kommentare. Hier hat sehr viele Holunder, die mit sehr viel Moos bedeckt sind, auch bis in die Rinde schon abgehen, aber auf jeden bis jetzt noch keine Judasuren. Okay, hier habe ich noch nie gesucht. Also schon, aber nicht so gründlich. Aber ich habe ein paar, 2, 3 Bäume, die, glaube Judasuren enthalten. Weil hier sind am meisten Holunder. Ein sehr, sehr bekannter Wald von mir. Aber ich gehe im Herbst gar nie dahin. Nur zum Tintlinge zu gehen. Boah. Jetzt schon ein Baum schon umgenietet. Ja. Das sind nur gesunde Holunder. Das wollen wir nicht. Die brauchen kranke oder schon abgestorbene Holunder. Aber zum Beispiel wie diese hier. Solche. Ich glaube, wir haben schon eine. Wir haben schon die ersten Judasuren. Ja. Junge, ja, ganz schön. Ist die noch gut? Ich werde sie nachher mit dem Dings. Aber hier haben wir frische Judasuren. Ey, ich habe gerade gesagt, hier wächst safe. Ja. So groß habe ich noch nie gefunden. Also selten, also in diesem Jahr noch nie. Das lohnt sich. Wollte genau sagen, hier müssen sie wachsen, aber ich weiß nicht, ob der zu alt ist oder schon Schimmel hat, diese filzige Obothaut. Boah. Ich habe den guten Rieser gehabt. Ja, yes, endlich. Ja, ich will es mit den Fichtenzapfen mal versuchen. Die zu suchen habe ich jetzt in dieser Stelle noch nicht. Aber nur eine kleine Stelle. Aber in dem anderen Nachbarwald sind auch ein paar Holunder am Gammeln, am Stehen. Und ja, werden einfach die ersten Fichtenzapfen übrigens sein, weil ich habe im letzten Jahr 2020 so Ende Dezember noch den allerersten gefunden. Ja. Es stehen noch solche Holunderiöse rum. Ja. Oh, warte, ich glaube, es ist sind mehr abgestorbenes Holunder. Oh Junge, Junge. Alter, Junge. Oh mein Gott, Junge. Scheibe, bin ich jetzt erschrocken. Immer diesen Wald, Mann. Immer. Junge.
Dort wo die Vögel waren, sind auch die. Doch der Holunder hier. Und die Baldonen. Also solche Holunder, Sträucher, Bäume, keine Ahnung was es ist, aber absuchen, die schon Rinde weg ist. Oh, da hinten ist. Ja. Also zum Glück bin ich gestern nicht gegangen. Gestern wegen Sturm hier. Böen bei 50, 60 Stundenkilometer. Ja. Bei uns ist nicht so schlimm mit dem Orkan gewesen. Aber ja, Norddeutschland hat es ja heftig getroffen. Ey, Junge, ist das ja mühsam so rumzulaufen. Ach, schau mal. Aufnahme mit Handy. Weil, ja, wir haben ein Fichtenzapfen Gemüseldingsbums gefunden. Und ja, hier sind die kleinen Acker hier. Very small, sehr small. Junge, sind ja extrem klein. Oh. Wow. Wir gehen ja zum anderen Wald. Vielleicht was ein zweiteiliges Video. Ich weiß es nicht. Okay, zwischen den Dornstrauchen ist es noch schwerer, diese doofen Babypilze zu finden. Junge. Oh mein Gott, was für. Ich meine, das sind hier Judasorn. Aber das sind Blätter vom. Oh, das sind Blätter vom Judasorn. Alles klar, Digga. Vielleicht irgendwo hier ist ein alter Stäubi. Ja, Stäubi. Flaschenstäubling. Ja. Oh. Verbreite dich. Meine Freeze ist kalt. Das sind alter Zunderschwamm. Okay, hier lohnt es sich nicht so mit dem Sammeln von. Es sind ja überall Babypilze. Jö. Es sind ja einfach zu viele gesunde Bäume unterwegs. So. Nein, Dornen. Ich suche mal weiter. Jetzt haben wir noch mal ein paar Judasorn gefunden, aber die sehen vom letzten Jahr aus. Sehr. Also die haben schon Schimmel und sind verwest. Aber immerhin sind ja schon eine Stelle hier. Bei dieser Stelle. Die erste Stelle in dieser Stelle des Holländerbaums. Es ist so mühsam. Weil extrem mühsam. Oh! Kopf der erste Fichtenzapfen. Ja. Ja. Zwischen diesen Dornensträuchern. Zu schauen, ob das nicht der Helmling. Das ist der Helmling. Das ist der Fichtenzapfenhelmling. Wow. Ja. Jetzt noch einen. Wenn jetzt das der Fichtenzapfenhelmling ist, dann da. Ja, alles klar, Digga. Hier haben wir den Fichtenzäpfen. Ja, überall.
Wir haben einen Fichtenzapfen drüben mit diesem gelben Stich hier. Und hier nebendran den Fichtenzapfen Helmling. Ja. Ich muss auch eine Aufnahme mit dem Handy machen. Ja, Unterschied sehr, dieser ist dickerer Stiel und größer ungefähr. Und beim Fichtenzapfen diesen gelblichen Touch sozusagen, genau. Lol. Den habe ich echt noch nie gefunden. Doch, glaub schon, aber schon lange her. Ja, der kann mit. Auf der Kamera sieht man nicht gut, dass es recht schneit und so. Aber der will eh nicht den Boden. Aber es sind gute Holunder. Wegrand Holunder. Ja. Solche Bäume hier. Man sieht ja. Ja. Ah. Das ist gesund, das ist sehr stabil und so. Es sind auch ein paar unten ein paar Beef Birkies. Beef Birkies sind so toll. Es schneit. Schnee und Schnee. Und ich habe einen Baum, Junge. So. Ja, das sieht sehr, sehr gesund aus. Ah, das Problem ist, wenn man das abschneidet, ist es anfällig für Jurasoren. Ja. Yeah. Jurasoren. Cool. Oh Gott. An den Schneeflug ist mein Auge getüpfelt. Ich bin jetzt ins Auge. Naja, ich schau mal weiter. Ich habe hier ein paar Quietschen gehört. Boah. Als mein Kopf abgelegt, weil meine Hände gefühlt eingefroren sind. Aber vielleicht hört man vielleicht im Hintergrund dieses Quietschen kommt, weil das. Ja, das habe ich nie gehört. Aber es sind jetzt nur Dingsstämme. Fichtenstämme. Man hört es im Hintergrund. Rotrandige, warum Feuerschwein? Keine Ahnung. Wir können jetzt jeden Moment jetzt einen Baum umstürzen, wenn das quietscht und so. Und jetzt ein Grab. Ah. Hat das Ja. Ihr habt's gehört. Ja, es hat sich. Ja. Ja. Also hier. Ein abgestorbener Baum. Wird von einem lebendigen Baum aufgehalten beim. Aber welcher Baum ist denn das? Krass, das habe ich jetzt noch nie erlebt. Außer dass meine Hände komplett eingefroren sind. Man hört. Ja. Aber jetzt nicht gerade ungefährlich. Der Baum könnte es sein. Beim Wegrand. Oh. Spannend, noch nie.
Erlebnis hat das gehört. Jetzt gerade nachdenken, wo ich jetzt bin. Ich weiß. Halt bei der Shop sind Linsen. Warte, hier hat sie am Bach. Und Winterpilze wachsen ja. Bach. Und ja, man kann jetzt mal. Ja, erste Reihe. Okay, hier geht's echt senkrecht nach unten. Laufen wir eine Runde beim Weiher entlang. Ja, es ist. Junge, wie das. Junge. Ja, mal schauen, was es jetzt noch so finden lässt. Ich glaube, ich habe jetzt den ersten Samenfußrüben gefunden. Ja, es müssen Samenfußrüblinge sein. Aber ich bin mir nicht sicher, ob das jetzt ein Laubholz ist, aber müsste. Ja, ist ein Laubholz. Aber krass, hier nebendran. Samenfußrüblinge. Ja, wir sind ja neben einem Gewässer. Krass. Ich habe jetzt eine Runde gelaufen. Bis jetzt nichts gefunden, nicht an ein Judastor. Geh mal hier neben den Bach entlang. Der war manchmal extrem hoch. Wenn es mal irgendwann war, wieder so voll viel Regen oder so. Oh, schau ich mal die Wasserstände an. Aber dort ist nichts. Das ist nur ein doofer kleiner Strauch von Samenfußrübling. 2 Judastor und 2 Küchensamenrüblinge. Ich schaue jetzt mal, ob ich jetzt noch eine Stunde zum anderen Wald noch sammle. Aber da ist sehr viel Holunder. Aber die abgestorbenen gibt es weniger. Das heißt automatisch, es gibt weniger. Ja. Immer das Problem, finde ich. Aber ich finde den Weiher schön. Die Schopfhindlingsstelle. Was haben sie wieder gemacht? Den doofen ganzen Laub wieder weggemacht. Wann habt ihr die allerersten Schopflinien gefunden? In Pilzliteratur und so steht hier Mai bis November. Ja.
Mal schauen. Ja, Pilzefreunde. Kommissar endet bei dieser Pilzetour. Es schneit extrem. Und ja, danke fürs Zuschauen. Und vielleicht gehe ich Donnerstag nochmal Pilze sammeln. Am anderen Wald, wenn ich die Samenfußböden so häufig finde. Ja. Danke fürs Zuschauen.